Staa Tagebuch für Mikey. Bekannt, staa is oaner. Ja, in unserm Lebenswunsch brauchen mer fünf Sterne. Und mindestens 100.000 Simoleons verdienen, um das Ziel zu erreichen. Ja, mal schauen, ob mer schaffen. Da kann mer uns schon was leisten. Du kannst die Favoriten deines Sims neu festlegen. Profigammler. Pass auf, was kann mer denn machen? Unentgeltlich speisen. Jetsetter. Ja, wollen mer ihm irgendwas gönnen? Profigammler. Nehmen mer das da. Halten die Dinger ewig oder laufen die mal ab? Glaub nicht, oder? Er hat noch nix und sie auch noch nix. So, jetzt müssen mer dann unbedingt nochmal aufs Klo gehen und dann was essen. Oder sie warten noch, bis der Karl kocht. Der steht nämlich gleich auf. Jemanden kennenlernen. Das könnt mer machen. Ja, die is fleißig am Schuften. Während die anderen zwei ausschlafen. Er schreit schon wieder. Dann müsste Mikey, der is ja auch bald so weit. Und diesmal muss er wieder in die Schul gehen. Das war grad eine Ausnahme. Oh, jetzt hat er schon wieder sich dreckig gemacht. Ja, Wahnsinn. Und wieder mal miserabel. So, der werte Herr Mikey is auch wach. Müsste der mal gleich fertig werden mit Kochen. Die anderen haben Hunger. Denn gleich kommt der Schulbus. Und er muss wahrscheinlich dreckig in die Schul gehen, hilft nix. Ja, mit dem Karl schaut's auch nicht so gut aus. Oh, do schau her, jetzt is der Baum schon gewachsen. Kenne mer den eigentlich versetzen? Ich weiß nicht, der stört mich do e bissel. Pass auf. Den tun mer mal do vorne hin. Do her, oder? Das is gut. Schaut e bissel netter aus. Das war der Trockner. So, sie hat noch gespeist und is aber nicht so gut drauf. Angespannt, naja, heftig. Hausaufgaben haben wir nicht gemacht. So, Mikey, du musst jetzt aa mal ausseh. Sonst, mein ich, kommen wir zu spät. Denn bis zum Reichtum is noch e weiter Weg. Und noch muss er in die Schul gehen. Ja, jetzt sind wieder alle fort. Und die zwei kommen als erstes heim. Und sie braucht Spaß, pass auf. Die kann dann telefonieren. Und die is schon wieder miad. Von was denn? Übung macht den Meister. Baue fünf Gegenstände und liefere sie ins Wissenschaftsinstitut, um Simoleons zu verdienen und deine Erfindungsfähigkeiten sowie deine Beziehung zu den Wissenschaftlern zu verbessern. Das machen wir. Ach so, sie hat ihn kennengelernt in der Schule. Das hat dann schon wieder so einen Wunsch erfüllt. Oh, jetzt sind alle schlecht drauf. Jetzt geht's, glaub ich, bergab. Hygiene. Er muss dringend duschen. Und braucht dringend Spaß. Spaß, da kann man ihn ins Theater schicken, da hat er Spaß. Und einen Wunsch kann man auch erfüllen. Wo war denn das Theater? Museum? Pass auf, Theater, wo das war, das war das irgendwie nicht da vorne, nicht? Da is. Pass auf, da tun wir Theater besichtigen. Na, heute muss noch arbeiten. Das geht ja gar nicht. Das heißt, er muss daheim Spaß haben. Ja, dann muss er wieder mal Fernsehen schauen. Moment einmal. Was treibt denn der da hinten? Der is nackert in der Küch. Jetzt geht's aber ab. Im Pool nackt baden. Das kann er gleich mal abschminken, solche Wünsche. Mikey, du musst in die Arbeit. Sonst kommen wir nicht an die Millionen. Gut, ach, die müssen mer unbedingt irgendwie Spaß nach oben treiben. Noch nafsteh. Un der muss fünf Gegenstände erfinden. Des kannt ma mache, oder? Pass auf, viele anfertigen. Du hast nicht genug Schrott. Wie viel hammer denn? Nix mehr. Scheiße, da müssen mer erst mal Schrott sammeln gehn. Un so fit is er aa nimmer. Pass auf, wo war denn der Schrottplatz? Da is er. Ja, es is ja für en guten Zweck, für die Wissenschaft. Was, sie is schon wieder wach? Warum denn? Soll sie nicht schlafen? So, also mit dem Korl geht's um auf den Schrottplatz, weil mir Schrottteile brauchen. Gut, mir kennen die ja natürlich aa kaufen. Aber muss ja nicht unbedingt sein. So, un als erstes einmal rumbuddeln. Gibt's sonst irgendwas? Nix. Da gibt's wieder en Stein. Da hinten aa. Vielleicht is ja mal wieder Diamant dabei. So, un die ganze Sach macht einem Spaß, oder? Ja. Die pennt, der is in der Arbeit. Un Mikey hat im Job nix mehr zu befürchten, er is ein Profigammler. Ja, ich befürchte, so viel Schrottteile können wir nicht sammeln. Weil der Herr müde is. Metall, es is 30 Simoleons wert. Das war Metall. Halt, das nehmen wir noch mit und dann gehen wir heim. Was, da kommt der nicht hin? Wie auch immer. Gold, das is gut. So, jetzt geht er aber heim. Mikey is auch schon auf dem Weg nach Hause. Oder ja, der is unterwegs. Befördert werden is sein Ziel. Ja, das kann man mal probieren. Das schaffen wir auch.